Hündin, zwei Rüden und die dunkelste Hündin. Er war auch total dunkel und total schwarz. Und lange Haare haben die. Ja, komisch, ne? Und der Rütsch, der steht ganz hoch mit solchen langen Haaren. Sieht gar nicht aus wie ein Rütschbeck, wenn die da so... Nee, hättest du denken können, sind Dattelwelten, ne?